Ich möchte jetzt noch eine kleine Minute schaukeln, aber dann zeige ich Ihnen die Wohnung Strandrose in der Villa Sommerwind hier im schönen Ostseebad Zillin. Sie können ja schon mal vorgehen. Einen wunderschönen guten Morgen. Wir begrüßen Sie heute aus der Villa Sommerwind im Ostseebad Zillin und wir befinden uns in der Wohnung 2, die Strandrose. Ja, jetzt wollen Sie wahrscheinlich noch ein bisschen mehr sehen als uns im Strandkorb. Ja gut, wir stehen dann mal auf und dann nehme ich Sie mal mit. Ich zeige Ihnen mal als allererstes das Schlafzimmer der Wohnung. Das Rasenmähen ist natürlich nicht durchgängig. Hier ist es wirklich schön ruhig. Ja, hier willkommen im Schlafzimmer mit großem Doppelbett. Wenn Sie die Bettwäsche, so wie es jetzt bezogen ist, bei Ihrer Buchung dabei haben möchten, einfach bei Ihrer Buchung beim Anruf oder wenn Sie die übers Internet buchen, kurz dazu schreiben, dann buchen wir die Wäsche dazu, die Betten sind bezogen und die Handtücher liegen vor Ort. Ein geräumiger Kleiderschrank für Ihre Urlaubsgarderobe. Ja, und dann kommen Sie mal mit direkt in den Flurbereich. Einmal bitte dort hinschauen, da sehen Sie dann den Eingangsbereich der Wohnung. Sie befindet sich im Erdgeschoss. Und dann nehme ich Sie mit in das Badezimmer. Ja, wie immer WC, Dusche, was man in einem Badezimmer so braucht. Aber ein kleines Highlight gibt es dann doch noch. Sie haben hier eine eigene Sauna. Wo mir gerade nochmal die Urlaubsgarderobe einfällt, gemeinschaftliche Waschmaschine und ein gemeinschaftlicher Trockner stehen auf dieser Etage auch zur Verfügung. So, selbstverständlich hat dieses Apartment auch einen Wohnbereich mit gemütlicher Couch und 2 Sesseln. Das Apartment ist mit bis zu 4 Personen buchbar und ist 74 Quadratmeter groß. Und das Beste daran ist, Ihren Vierbeiner dürfen Sie auch sehr gerne mitnehmen. Nur bei der Buchung dazu sagen, dann nehmen wir noch eine kleine Gebühr für den kurzen. So, hier können Sie zusammen frühstücken oder Mittagessen oder Abendbrot, was Sie möchten. Und das Ganze kann hier zubereitet werden. Der ausgelost wird zum Kochen, muss dann leider hier alles vorbereiten, aber die anderen können Ihnen dann tatkräftig unterstützen und gute Tipps geben. Ja, und selbstverständlich auch hier wieder eine Kaffeemaschine. Ja, ein Kamin für die kälteren Tage gibt es natürlich auch, oder was heißt natürlich, den gibt es. Jetzt gerade werden Sie ihn nicht brauchen, aber in den Wintermonaten kann man auf Rügen auch sehr schön Urlaub machen. Im Übrigen ist es zum Meer keine 10 Minuten Fußweg. Dann sind Sie direkt oben an der Seebrücke und können runter zum Strand gehen. Und die Einkaufsmöglichkeiten sind auch in unmittelbarer Nähe. Ein Parkplatz steht Ihnen selbstverständlich auch zur Verfügung. Ich hoffe, es hat Ihnen heute wieder gefallen. Freue mich schon auf nächste Woche und sage erstmal schönes Wochenende. Tschüss!